Wetterbericht 5.4.2012 stand 4 Uhr Berlin wechselhaft 7 Grad Griesen wolkig 7 Grad Dortmund wolkig 8 Grad Flensburg sönig 7 Grad Frankfurt-Bull wechselhaft 12 Grad Freiburg regnen 12 Grad Hamburg schön 7 Grad Köln schön 12 Grad München regnen 10 Grad Rostock schön 5 Grad Stuttgart regnen 12 Grad Ura Ura wechselhaft 29 Grad Houston, Texas schön 31 Grad San Sebastián de la Romera regnen 20 Grad Nairobi wechselhaft 24 Grad Mexikostad schön 27 Grad Moskau Schnee 2 Grad Signal schön 24 Grad